jetzt was sagen, aber dann habe ich heute Abend ein Problem. Bisschen angespritzt. Und das Beste ist, ich spritze die Glas das erste Mal wieder nicht so. Sehr schön, dann noch Mund abwischen.
Wasser. Alles noch Regen oder? Oh, jetzt aus, was heißt das? Ausdruckblatt wollen? Das ist eine Honda, die geht nicht kaputt. Geh mal weiter zur Seite, jetzt bist du gleich nass. Geh mal mit Kevin mit bitte. Vorne mit dem Bug vor. Was machst du denn da? Gott von der Welle macht da. Jetzt ist die Welle vorbei. Jede Falsche.
Winde haben? Wo will er denn hin? Was hast du da? Ja, danke schön. Alles klar? Hat er auf Kamera? Ja. Also nicht, dass ich damit... Komm her, ich hab... Warte, Brudi, wir machen mal eben trocken. Machen wir das mal weg, ja? So, dann ziehst du den Helm auf. Warte, wir holen mal eben Der hat Tuch. so Spaß gemacht. Das Komm macht her, er immer Fritz, so. wir holen mal eben Tuch, okay? Eben abtrocknen. Helm aufsetzen. Du hast den falsch gemacht. Du bist ganz nass Ich hab geworden. sogar was im Nacken. Ja, ich auch. Ich hab das nie weggedreht. Alles klar? So besser, stell dich wieder hin. Man hat dabei bei. Aber ich finde, die sehen halt nicht besser aus. Ja, wir haben sogar mal das genommen. Ja, das sieht schon aus. Wurde so ein bisschen lang. Ja. Ist das cool? Ist das cool? Aber ich glaube, die laufen nicht mehr Straße auf. Fritz? Mach Helm runter. Boris steht da oben schon wieder. Komm her. Oh nein, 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 nein. Haha! Solange das Kind glücklich ist, ist alles gut. Alles klar? Ist das gut? Findest du das cool? Ja? Mach mal Mund sauber. Nicht ablecken. Geil? Dann kann ich nicht. Ja, hier, mach du mal. Es ist gleich an. Hier ist an. Guck mal, da blinkt das Licht. Hier ist an. Kannst du hinten gucken? Lass mich mal Auf um. jeden Fall den Gasschlag und das nach hinten. Das muss ich Warte. Ja? Ich will jetzt lieber Voll nett. Guck mal jetzt.